Moin Moin. Das ist wieder mein Experiment, was wir auch mit Frau Amberg im Unterricht durchgenommen haben. Wie ihr mich kennt, übertreibe ich immer sehr gerne. Deswegen kommen noch ein paar Streichhölzer hinzu, damit die Scheiße richtig putzig wird. Oh, das ist doch mal ein Lagerfeuer am Schreibtisch. Tschüss, das spritzt alles. Verdammte Kacke. Ah. So, jetzt nehme ich einen Schluck Wasser. Wow! Tschüss, Lars! Das war mal was.